So, meine Lieben, Hintergrundgeräusche bitte ignorieren. Es ist etwas laut bei uns, aber sonst komme ich heute zu nichts mehr. Ich wollte noch ganz schnell ein Tutorial machen, aber einfach aus dem Grunde, weil ich jetzt mal so dreist bin und das jetzt abgekupfert habe von dem Marty-Songs. Ich hab's jetzt zugemacht. Oh Gott, Steffi, beruhig dich. Dieser Song, Somewhere Over the Rainbow von Israel Kamaka, keine Ahnung, wurde schon vor sehr langer Zeit requested, wurde auch schon öfter requested. Ich weiß auch nicht, ich habe den immer von mir hergeschoben, weil eigentlich kann ich den Song schon gar nicht mehr hören. Ich kenne den auch schon ziemlich lange und der ist ja eigentlich auch uralt, also irgendwie aus den 90ern, glaube ich. Also von Israel. Im Endeffekt ist der ja wahrscheinlich noch älter. Der ist doch ja nicht... egal, irgendjemand anders hat den vorher gesungen. Ich finde das auch alles sehr komisch jetzt hier auf YouTube. Jetzt, wo der wieder so neu aufgenommen worden, ja, nicht neu aufgenommen worden ist, aber der neue Hype hat ja dazu geführt, dass ich den überhaupt nicht mehr im Original anhören kann. Jedes Mal steht da Copyright oder in diesem Land nicht verfügbar, was weiß ich. Das war vor einem Jahr nicht so, als ich meine Ukulele geholt hatte. Und das war auch der erste Song, den ich auf Ukulele gespielt habe. Da konntest du nämlich jedes Video anklicken und es dir im Original anhören. Das ärgert mich ziemlich. Trotz alledem mache ich das jetzt mal schnell. Und wie gesagt, ich habe das bei Martys Songs abgekupfert. Der hat die Griffe sicherlich auch von ultimateguitar.com. Da holt er sich die eigentlich, ich behaupte das jetzt mal einfach, meistens von. Was wollte ich jetzt sagen? Wenn ihr gut Englisch könnt, dann abonniert den auf jeden Fall. Wenn ihr nicht so gut Englisch könnt, habe ich das jetzt für euch auf Deutsch. Mehr oder weniger ähnlich. Kapo auf dem fünften Bund. Ich mache das jetzt ganz ratzfatz. Sonst werde ich nämlich gleich wieder unterbrochen. Ich hoffe inständig, dass das Video nicht wieder so asynchron ist wie das andere, weil da war nachher irgendwie 2 bis 3 Sekunden Zeitverzögerung. Das ist echt ätzend. Ich weiß auch nicht. Keine Ahnung. So, also. Wir fangen an mit dem Intro. Dafür brauchen wir das G, das D, das E-Moll und das C. Und das Strumming passt am besten down, down, up, up, down, up. Das braucht ihr teilweise nur einmal. Also eigentlich braucht ihr das am Anfang des Intros nur einmal pro Griff und im Rest des Songs 2-mal pro Griff. Aber fangen wir jetzt erstmal an mit dem Intro. Und dann macht ihr dann einfach G, down, down, up, up, down, up, D, E-Moll und C. Und nochmal G, D, E-Moll. Ich weiß nicht, ob ihr es gemerkt habt, das letzte C habe ich doppelt gemacht. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ihr diese Griffe G, D, E-Moll und C 2-mal spielt. Also 2-mal auf jeden Fall, glaube ich. Wenn nicht sogar 3-mal, aber ich glaube 2-mal. Und dann fängt ihr an, dieses O. Ich kann das nicht singen. Okay, das ist alles das Intro. Und jetzt bei dem O, wo das O anfängt, da macht ihr G, 2-mal das Strumming, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, dann das D, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, dann das C doppelt, dann das G doppelt, dann das C doppelt, dann das B7, das mache ich so, erste und dritte Seite im zweiten Bund und die vierte Seite im ersten Bund, so mache ich das. Und dann kommt E-Moll und dann kommt C. Und dann habt ihr das Intro fertig. Okay? Und dann kommt die Strophe, Somewhere Over the Rainbow. Das ist dann G, D, C, G, C, G, D, E-Moll und C. Okay? Und das Strumming, genauso wie gerade im restlichen Intro, immer doppelt pro Griff. Also G, Somewhere Over the Rainbow. Gleich. Seid ihr kurz, seid ihr bitte kurz, eben ganz kurz ruhig. Ein bisschen. So. Wie kann man die finden? Das ist unsichtbar. Seid ihr bitte ganz kurz mal eben ruhig. Nö. So, für die Bridge.
Ich versuche das mal noch so über die Bühne zu bringen, weil sonst muss ich das nochmal machen. Für die Bridge brauchen wir G, D, E-Moll und C. Ich heule gleich. Das ist dann diese Stelle, wo gesungen wird, Someday I wish upon a star, wake up with the clouds of far behind me, bla bla. Dann macht ihr einfach das gleiche wie gerade. Someday I wish upon a star, wake up with the clouds of far behind me, where trouble mounts like lemon drops, high above the chimney tops, that's where. Und jetzt fangt ihr wieder an mit der Strophe. Oh, ich hoffe, dieses Kindergesuber stört euch nicht zu sehr, aber ich habe echt keinen Nerv, das alles nochmal zu machen. Das ist nämlich schon der dritte Versuch. Ja, und dann einfach wieder Strophe. So, jetzt habt ihr alle Griffe für das Intro, für die Strophe und für die Bridge. Ich glaube, mehr braucht ihr nicht. So, und jetzt werde ich gleich wieder bildlich unterbrochen und deswegen mache ich jetzt Cut. Wie auch immer. Adios. Geh mal kurz her. Du gehst nicht ins Bild. Geh mir das.